I'm David Demian from Watchmen for the Nations. Ich bin David Demian von Watchmen of the Nations. And we have been hearing, many of us have been meeting across the nations to seek the Lord and ask Him, what does He want to do? Und viele von uns über die Nationen hinweg haben sich getroffen und Gott gefragt, was tun möchte. And we feel as the kingdoms now are shaken, the kingdom of God is about to emerge. Und wir spüren so, dass Gott zwar auf der einen Seite die Königreiche erschüttert, aber sein Königreich wächst und baut sich auf. As the Lord asked us to pray, your kingdom come, your will be done here on earth as it is in heaven. So wie der Herr uns gelehrt hat zu beten, dass dein Reich komme und dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. And the Bible speaks about the army of God that is released in the end of days. Und die Bibel spricht von dieser Armee, die am Ende der Tage von Gott ins Leben gerufen And wird. sometimes when we think of the army, we think of might and power. Und wenn wir so an eine Armee denken, dann haben wir oft dieses Bild von Kraft und Stärke vor Augen. But the Lord has been speaking to us about His heart for this army. Aber der Herr hat zu uns gesprochen über sein Herz für diese Armee. It's actually a family Es geht darum um eine Familie, that will love one another, die einander liebt, honor one another, einander ehrt and they will not break ranks nor jostle each other. und die nicht kämpft um Positionen oder ein Ranking in der Armee. As the Bible speaks in Joel chapter 2 about the end-time army. So wie Joel Kapitel 2 über diese Endzeitarmee So we spricht. believe that the Lord is gathering the families of the nations Und darum glauben wir, dass Gott jetzt die Familien aus den Nationen zusammenruft, to come together in love and in submission to the Lord and to each other. damit wir zusammenkommen in Liebe, uns Gott unterordnen und einander unterordnen. So as the Lord is shaking the nations at this time, So wie Gott momentan echt Erschütterungen bringt in den the verschiedenen Lord spoke to Nationen, us hat er auch zu uns gesprochen, to gather the families of the nation globally in Europe, in Germany, in Munich this October. dass wir die Familie zusammenrufen sollen über die Nationen hinweg diesen Oktober in München. We were very surprised, Wir waren sehr überrascht, but we believe Munich has a destiny at this hour for the global body. aber wir glauben, dass München eine Bestimmung von Gott hat für den weltweiten And we Leib believe that the Christi. Lord is calling the German world at this hour. Und wir glauben, dass Gott auch den deutschsprachigen Raum zusammenruft für diese Because Stunde, God's promises are without repentance. weil Gottes Verheißungen gereuen ihn nicht. So the destiny for the German world and Germany is still active and the Lord wants to fulfill it. Denn die Bestimmung für den deutschsprachigen Raum und auch Deutschland ist immer noch aktiv und Gott möchte diese Bestimmung erfüllen. For Germany and for all Europe and for the nations. Für Deutschland, für den deutschsprachigen Raum, für ganz Europa und für alle So Nationen. the Lord is calling the families of the nations to Munich this October 25 to 28. Und darum ruft der Herr die Familien nach München diesen Oktober vom 25. bis 28. This is not a conference, Da geht es nicht um eine but it's Konferenz, a gathering. sondern um ein Gathering, ein Zusammenkommen. So we are not coming to hear speakers, we are coming to worship the Lord and honor Him and let Him do whatever He wants. Wir kommen zusammen nicht, damit irgendwelche Sprecher da was tun, sondern wir kommen zusammen, um in Gottes Gegenwart zu sein, von ihm zu hören und zu erkennen, was er tun möchte. So we're not coming looking for what we can get, but we're coming to bless the Lord. So, wir kommen nicht zusammen und wollen was für uns, sondern wir kommen zusammen, um Gott selber zu segnen. And when the Lord is blessed, He will pour out His blessing on all of us. Und wenn Gott gesegnet ist, dann setzt auch seinen Segen über uns allen frei. So we are so excited that the hour has come for the global body to come together. Und wir sind so begeistert darüber, dass jetzt die Stunde ist, wo der globale Leib Christi zusammenkommen kann. So looking forward to seeing you in Munich in October 25 to 28. Und so freue ich mich, euch im Oktober vom 25. bis 28. in München zu treffen.